Hi Kids! Unsere Wintershow at home steht an und für euch habe ich jetzt für alle drei bis fünfjährigen das Lied O schöner Weihnachtsbaum. Am Anfang stehen wir wie ein Weihnachtsbaum im Wald und wehen ein bisschen im Wind. Dann wollen wir mit unseren Ästen hin und her schwingen und da dürfen auch die Füße mitgehen. Und wenn es heißt, du stehst festlich hier im Raum, stellen wir uns in unseren Knutschefüßen hin und haben O schöner Weihnachtsbaum. Es gibt aber auch, du bist herrlich anzuschauen, du schöner Weihnachtsbaum. Bei unserem Refrain haben wir ein Wollewickel. Susalie, Susalie, Susalie. Wir freuen uns von Herzen. Susalie, Susalie, Susalie. Es leuchten Wunderkerzen. Du erfüllst uns einen Traum, du schöner Weihnachtsbaum. Das tanzen wir jetzt gemeinsam zur Musik. Weihnachtsbaum, o schöner Weihnachtsbaum. Wir schwingen mit den Ästen. Weihnachtsbaum, da hängen bunte Kugeln dran. Ein paar Sterne und ein klitzekleiner Weihnachtsmann. Er steht festlich hier im Raum. Oh, schöner Weihnachtsbaum. Und die Ästen. Viele helle, bunte Lichter leuchten in der Nacht. Die Füße gehen mit. Ach, mal hat sie an den Zweigen selber angebrannt. Ist so herrlich anzuschauen. Oh, schöner Weihnachtsbaum. Wir singen Susalie, Susalie, Susalie. Wir freuen uns von Herzen. Wir singen Susalie, Susalie, Susalie. Es leuchtet Wunderkerzen. Und er grüßt uns einen Traum. Oh, schöner Weihnachtsbaum. Schöner Weihnachtsbaum. Oh, schöner Weihnachtsbaum. Das ist unser schöner Weihnachtsbaum, den ihr in eurem tollen Weihnachtsbaumkostüm tanzen werdet. Wenn ihr möchtet, dürft ihr auch euer Kostüm anfassen und mit dem Kostüm hin und her schwingen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben. Tschüss. Tschüss. Tschüss.